Ah, das ist vielleicht meine beste Arbeit, bis hierher. Bitte hören Sie mir zu. Nach allem, was Sie für die Stadt getan haben, bedenken Sie, was Sie da tun. Sir, ich bitte Sie. Master Bruce, Batman, hören Sie doch. Denken Sie an Ihre Familie, Bruce, Ihren Vater. Was soll er sagen, wenn er Sie so sähe? Bitte, bitte beenden Sie diesen Irrsinn. Oh, Alfred, treuer alter Alfred, Master Bruce ist voll. Aber keine Sorge, dein neuer Master kommt nach Hause. Weißt du, was jetzt geschieht, Bruce Wayne? Ich werde dich nicht töten. Ich werde dich befreien. Sei frei und sieh, wie die Stadt, die du beschützen wolltest, zerfällt. Frei, zu sehen, wie jeder, den du liebst, zu Tode gehetzt wird. Jeder Schrei, jeder Tod, Vergeltung für alle von Batmans Tat. Gut, was? Verstehst du denn nicht? Es ist vorbei. Mach dich bereit für die Zugabe. Wo bleibt deine Furcht? Ich bin wohl im Ofen. Hey, Batz, bist du noch da? Batz, bist du das? Oh, Batz! Äh. Ähm. Oh. Ah, welch ein Spaß. Okay. Krass, Hauptsache das Spiel ist jetzt zu einem Shooter mutiert. Wie geil ist das denn? Oh, Mann. Jetzt ist hier wieder alles anders, ey. Ah, Dennis ist da. Einen wunderschönen guten Morgen. Äh, nee, der ist vergiftet worden. Mit so einem komischen... Also, der ist vergiftet worden und hat irgendwie auch, ähm... Gene irgendwie vom Joker indiziert bekommen. Der halluziniert. Das da, das ist nicht mein Grab. Oh, nein, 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 nein. Das ist zu klein. Und überwuchert. Wo ist der Grabstein? Das ist... Aber sicher. Ich verstehe. Sie haben mich vergessen. Sehr witzig, Batz. Aber das wird nicht passieren. Manche Witze sind wirklich geschmacklos. Das musst du gerade sagen, ey. Was zum... Ah, oh Gott. Jetzt hab ich das schon... Oh. Hallo? Oh. Was? Rechts? Links? Darf ich aussuchen? Einen, mene, miste. Es rappelt in der Kiste. Einen, mene, meck. Und du bist weg. Rechts. Äh. Okay. Oh! Boah! Boah! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh! Oh! Oh, Scheiß. Ich glaube, ich muss doch die Kämmern machen. Boah, alte Leute. Ich hab jetzt voll den Satz auf dem Stuhl gemacht. Das gibt's überhaupt nicht. Oh. Mein Herz. Oh, ja. Doch, ich mach mal Kämmern. Äh. Oh, Gott, ey. Ich komm hier nicht vorbei. Hallo? Siehst du, alter Junge. Du bringst dich doch nicht ins Graf. So, wenn schon, wenn schon, ne? Alter, meine Pumpe, ey. Ich hasse so Horrorspiele. Ich mag die voll nicht. Deswegen hab ich auch Slender und sowas nicht gespielt. Hä? Jetzt ist zu... Hä? What? Oh, Halle. Method of Remembrance. Ja, leer. Das nennst du Leichenschmaus? Wo sind denn alle? Ach, hast du die Einladungen vergessen? Gib's zu. Ich weiß, was du vorhast, Betz. Du und dein Toxin. Glaubst du, das macht mir Angst? Ja, und nun? Ja, und nun? What? Joker? Joker's Wake? Thanks for all the love. Okay. Geh jetzt zurück. Okay. Batman, nicht er? Äh, Vicky, helfen Sie mir auf die Sprünge. Wissen Sie was? Es spielt keine Rolle. Vergessen wir ihn einfach und fahren wir fort. Ja, vergessen wir ihn und fahren wir fort. Des Weiteren wurde heute ein Museum über Batman und seinen Erzfeind, den Pinguin, auf Bleak Island eröffnet. Was? Du glaubst, das ist unheimlich, Betz? Wenn ich hier rauskomme, werde ich an jede Wand Gothams meinen Namen mit Blut schmieren. Ich werde ihn in jeder Leiche ritzen. Ich, ich, ich... Niemand wird mich je vergessen. So, wie komme ich jetzt hier heraus? Joker dies. Gotham doesn't care. Da ist ein Ausgang. Harley Quinn? What? Wo bist du? Loch, Harley Quinn und Riddler. Ach, da ist er doch schon wieder. Komm raus. What? Where's the... Alter, das werden immer mehr. Und die gucken, wie dann... Ich finde dich! Oder? Weg! Zeig deine Visage! Alter! Keine Lust mehr, Betz? Muss ich... Irgendwie... Weiter? Oder? Alter, das wird... Was ist das denn? Hä? Kann ich nicht hier irgendwie weiter? Oh! Der... Der... Ich hasse sowas! Oh man... Äh... Mach's gut, Betz! Beim Mords Spaß, aber ich verschwinde! Noch kann ich sprinten. Mh... Weißt du, du hattest mir fast schon einen Schreck eingejagt. Mir! Vor was soll ich denn Angst haben? Du hast Angst, zu Asche zu werden. Du hast Angst, vergessen zu werden. Und du wirst vergessen werden, Joker. Dank mir. Ich bin die Rache. Ich bin die Nacht. Ich bin Batman. Okay. Ja! Nein, das ist bald! Nein, ich bin der... Nein! Leib wohl, Joker. Nein, Bruce! Verlass mich nicht! Bitte! Ich brauche dich!